Super Blondie! Super Furby! Super Monka! Supergeil! Ich bin Supergeil! Supergeil! Ich bin Supergeil! Supergeil! Ich bin Supergeil! Wissen Sie, wen ich noch Supergeil finde? Bushido! Oh, auch wenn ich was gegen Ausländer habe. Dieser Bushido hat sehr gute Ansichten über Frauen und Homosexuelle. Außerdem fährt er gerne Mercedes. Bushido erreicht mit seiner Kunstform den deutschen Rap erfolgreich die Massen. Das kann ich auch. Und zwar noch viel besser. Dein wertloses Leben hängt am seidenen Faden. Ich zwinge deine Schwester, mir jetzt einzublasen. Das ist Sonny Black, der Chef, King of Kings, Kultas, Karo Koks, Nock 3, ist das deutsche Detox. Ich mach Schlagzeilen, Staatsfeind Nummer 1. Von euch Arschgeigen unerreicht, keiner von euch Hunden beißt. Ich bin Einzelgänger, wir sind reiche Männer. Der Führer macht die Scheiße schon ein Weilchen länger. Kleine Schwuchtel mit deinem Unterlippendurchschuss. Ein Wort und deine Zunge spürt Rasierklingen. Guck mich an, ich mach Berlin wieder hart. Nutte! Elektro-Ghetto-Rap in deinen Arsch. Nutte! Vielen Dank an die Jury für die einzig wahre Entscheidung. Danken möchte ich auch Eva und Blondi. Auf der einen Seite immer Treue, Ehrlichkeit und Schönheit. Und auf der anderen Seite Eva. Dank auch an Herrn Spielberg für meine Rolle in Indiana Jones 3. Sehr geil!